persönlicher Daten, die das Ding hier sammelt, ist echt total abgefahren. Ja, das sind Big Brother und Little Brother, alles in einem. You saw Bloom's bullshit. CTOS isn't just regulating infrastructure. The amount of personal data that thing is collecting is fucking mind-blowing. Yeah, it's Big Brother and Little Brother all rolled up into one. Huh? Sees everything you do and tells on you. Thank you, Josh. Huh? Es sieht alles, was du tust, und verpetzt dich. Danke dir, Josh. Also, was machen wir jetzt? Vorschlag, Hämmer oder Feuer? Nein. Vorschlag, Hämmer und Feuer! All diese Daten an einem Ort heißt, die lehnen deinen scheiß Antrag schon ab, bevor du ihn abschickst. Sledgehammers and fire. No! Sledgehammers on fire. All that data in one place means they can reject your fucking application before you click on it. Congratulations, you have been pre-rejected for our credit card. Herzlichen Glückwunsch, Ihre Kreditkarte wurde im Voraus abgelehnt. Dein Haus oder die Versicherung? Fuck. Das ist nicht mal das Schlimmste daran. Die ganzen Daten in der Hand der Regierung? Die verknacken dich schon, bevor du was angestellt hast. Ging mir auch so. Congratulations, you have been pre-rejected for our credit card. Or your house or your insurance. That's not even the worst-case scenario. All that data in the hands of the government? They'll arrest you for shit before you even do it. Yeah, I've been there. Now I fucking know why. Man, fuck it! Fuck it, man! Wisst ihr was? Scheiß drauf! Scheiß drauf! Scheiß drauf, Mann! Wir sind Hacker! Wir sind cleverer und dreister! Ich sag, wir decken die Scheiße auf. Wir zeigen ihr allen, was Bloom vorhat, Mann. Wir zeigen allen, dass ihre Daten missbraucht werden, um unsere Freiheit zu rauben. Fuck. Being used to rob them of their fucking freedoms. Fuck. Ich glaube, der Vergleich taugt nicht. Vergiss den Vergleich, ja? Du spendest Geld für die Wiederwahl von Thruss. Das ist Wahnsinn. Nein, ist es nicht. Er hat unserer Wirtschaft gut getan. Oder willst du noch eine Dotcom-Pleite? Siehst du denn nicht, dass wir am Rand der nächsten Katastrophe stehen? Wichser wie Thruss sind schuld, dass es wieder passiert. Mach dich mal locker. The barefoot stuff is so funny. I have no idea what my dad has against exposed feet. But brother, do not be barefoot around my dad. I came in from swimming and didn't have my deck shoes on, and he started going on about how I'm turning into a hippie. Next thing, you're running away from your problems and leaving the country to clean them up. Away. I'm like, what? Dad, I'm getting a soda. No shoes. That's where it starts, he says. Okay, huh? Yo! Endlich! Also, ich habe mit Josh geredet. Und Bloom, eins auszuwischen, stand schon lange auf der Liste. Yo! Finally! So Josh and I spoke, and fucking over Bloom has been a long-standing project. All right, you need two things to take down Bloom. Okay, im Kampf gegen Bloom brauchst du zwei Dinge. Du musst die Leute von deiner Sache überzeugen, um nicht als Troll dazustehen. Und wir brauchen Bots, und zwar jede Menge, um alle Daten von CTOS zu verarbeiten. Danke, Josh. Wir haben letzte Nacht die App modifiziert. Wenn du uns Follower bringst, die die App downloaden, können wir ihre Prozessorleistung für uns nutzen. Machen wir ernst? Ziehen wir das durch? Ja, Mann, wir ziehen das durch. Legen wir endlich los. Scheiße, ja, Mann! Die Barbaren sind an den Toren und bereit, Römerschädel einzuschlagen. Wir starten ein paar große Dinger mit Massenwirkung, die uns Sympathien bringen. Damit die Leute unsere App runterladen. Mhm. Good. This is happening? It's really happening? Yeah, man, this is happening. You better get to it. Hell yeah, man! Barbarians are at the gate and ready to bust some Roman heads. Yeah, we're gonna focus on some high-profile ops, playing for exposure and laughs to get people to download our app. Mm-hmm. All right. Don't worry. So that was something fun. Keine Sorge. Wir fangen mit was Gutem an.